Wenn man ein Rippchen mit Kraut gehabt hat und vielleicht noch einen Handkäse und das, sagen wir mal, 10 Jahre lang. Ja, also wenn man 10 Jahre lang Rippchen mit Kraut und Handkäse und Bändel und vielleicht noch Hindi oder sowas dabei hat, ja, dann kriegt man irgendwann hintenrum, untenrum ein Problemchen. Ja, das ist dann, das ist äußerst unangenehm und davon kann ich euch ein Liedchen singen. Und ich glaube, ich habe sogar eins auf Lager und ich sing's euch. Und hier kommen die Hämorrhoiden.